begrüßt zurück zu XCOM. Wir sind in Episode 31 und haben diese Mission hier begonnen. Und wie du siehst, das kann relativ knackig werden, da wir zwar genügend Deckungsposition haben, uns aber ein klein wenig mit sanften Bewegungen nach vorarbeiten müssen, um nicht in eine Falle zu tappen. Madame, bitte einmal hierhin. Bitte einmal den Feldposten aktivieren. Puh. Na, du gehst auch auf den Feldposten, bitte, danke. Jetzt überleg ich nur grad, wann wir hergangen. Weißt du, was wir jetzt machen werden? Wie mach ich das am blödesten? Wart einmal. Du da her, bitte. Ah, das ist alles gesperrt. Du verbrauchst jetzt mal abwechslungshalber alle deine Aktionspunkte. Danke. Du gehst zu ihm in Deckung. Was war das für ein Geräusch? Ich würde sagen, Alien-Kontakt bald mal, gell? Ich möchte die KI ein bissel stabilisieren. Ach so. Mei, siehst du, die Mannschaft müssen wir unbedingt einmal herrichten. Das letzte Zeichen ist von da gekommen. Wann wir jetzt aber hergangen, na, wir werden das anders machen. Kleine, kleine Planänderung. Du da her. Du da her. Du bleibst am Feldposten. Du machst einmal einen auf Feldposten. Wir arbeiten uns langsam vor. Opportunist, ja, ist natürlich. So soll's ja sein. Nur so kommt man weiter. Hihihihi. Ja. Los geht's. Ich glaube nicht, dass wir hier alleine sind. Natürlich eine sehr schlaue Aussage. Ich hab e Idee. Ich hab e Idee. Is ja nur gut. Wart amal. Mache mer so. Komm ich so über die Bama drüber zum Schauen? Na, geht sich wahrscheinlich net aus, gell? Du hast das Sturmgewehr. Was hat sie? Sie hat aa Sturmgewehr. Er hat die, eam kann ich für Nahkampf, wann's is, einsetzen. Das wird natürlich, ja. Weißt was? Wir werden das jetzt komplett anders machen. Eam lass ich da heroben. Das is ein bissel ein höherer Aussichtspunkt, sag ich jetzt einmal. In meiner jugendlichen Naivität. Er kann die Mannschaft, wann's is, ein bissel abdecken, sagen wir's jetzt einmal so. Wir werden das jetzt ganz anders angehen. Und ich glaub, das is das Gschickteste, was ich machen kann in der Situation. Wart einmal. Du hast das Sturmgewehr. Du gehst da uff. Du, junger Mann, kommst da her. Du, junge Dame, gehst zwei Schritt zurück. Da uff. Ich weiß, das wird jetzt ein bissel dauern, bis ma einen kleinen Erfolg sehen. Aber ich hab mir was überlegt. Ich hab ja eigentlich irgendwann einmal gesagt, ich möcht einmal so weit spielen, dass ma irgendwann einmal zu sechs unterwegs sind. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und getreu dem Motto zweimal Dreiergruppen bilden. Jetzt sind ma nur zu fünft. Das heißt, am geschicktesten wär's, wenn ma schauen, dass ma an jeden miteinander abdecken. Und vor allem, das Problem is, was ich hab, ich kenne diese Karte nicht. Wart einmal. Okay, da ist die rote Linie, da ist das Spielfeld zu Ende. Na, geh du mal da her. Du hast nur einen Punkt, den investieren wir, genau. Du, junger Mann, bleibst am Feldposten kleben, genau. Wart einmal, was hat er? Er hat. Achso, zu ihm kann ich nimmer wechseln. Das is jetzt ein Blödsinn. Du, junger Mann, spurtest da um. Genau. Du, junge Dame. Hier runter. Du hast das Sturmgewehr. Du deckst sie da. Ja, das is ein bissel eine Fudelei, aber das müssen wir ein bissel riskieren. Und was ist? Bingo. Ich glaube nicht, dass wir hier allein sind. Junge Dame, Sie haben eine Wahrnehmung wie mein Charakter in Fallout 4. Gar keine. Du da her? Na, wart einmal. So. Er müsst eigentlich. Nee, wollen wir's nicht riskieren. Ich will ihn nicht verlieren. Das ist mein Aas im Ärmel oder mein Arsch im Ärmel. Da her. Du gehst zu ihr her. Du da her und jetzt arbeiten mer uns langsam vieri. Genau. So hätt ich mer das vorgestellt. Feldposten. Ja, genau. Du aa Feldposten, bitte, danke. Erledigt. Ah, Ziel verfehlt. Shit. Daneben. Ich muss da was machen. Das könnte jetzt interessant werden. Warte mal ganz kurz. Spiel speichern. Die Idee is net einmal so saumäßig deppert, wie ich geglaubt hab. Das große Problem jetzt, was wir jetzt haben, wir haben jetzt da insgesamt, was ich, wenn ich mich jetzt nicht verzählt hab, eins, zwei und drei von die Sarkoträger. Wo sind sie denn? Ich hab jetzt leider aus meinen Äuglein verloren. Egal. Die sollen uns jetzt einmal net beschäftigen, diese zwei Affen. Wie machen wir das jetzt am blödesten? Du tauschst auf jeden Fall jetzt mal die Waffen. Wir müssen unbedingt, eins müssen wir machen. Wenn wir wieder zurückkommen in die Zentrale, müssen wir unbedingt die Mannschaft ausstatten. Ich will vor die Schrotflinten weg. Was mach ich mit dir, Alter? Deck du die Mannschaft von da irgendwie. Weiß ich net. So, druckt's mir die Daum, dass das hiehaut. Shit. Ziel verfehlt. Kein Problem, Meister. Ja, ach so, da muss ich was anderes machen. Gut. Außer wieder. Da gehen wir außer. Da nimmst du dabei auch die Pistolen. Ich mach mir selber ein Handicap. Aber ich komm mit die Schrotflinten komm ich net weiter. Das sind der größte Rotz. Sei's drum. Was hast du mir da anzubieten? Naja. Lad noch. Bin wieder da. Nächstes Mal krieg ich ihn. Ja, es hilft nix. Wir müssen mit die Dings weg. Mit die Schrotflinten. Ah, Ziel verfehlt. Aber man lernt, man lernt. Hier ist es ganz schön brenzlig. Ja, klar, aber ich Trottel dich da positioniert hab. Was tut denn er? Ach du Scheiße. Sie versuchen, uns zu attackieren. Bereit zum Angriff. Ach du Heilige, also die Mission wird brutal. Sie umgehen mich. Von der Seite. Wir rücken vor. Heilige Scheiße, jetzt wird's brenzlig, dir sag ich's. Kann sich er net nachdrehen, warte mal. Ich Was das mit eam so machen. Bitte lass das funktionieren. Scheiße. Geh da oben, bitte. Gut, das wird jetzt ein harter Kampf. Ah, Schuss hat nicht gesessen. Übersieh aa noch. Was anderes. Wir machen das jetzt auf die unkonventionelle. Fang. Das is jetzt aber net dei Scheiß Ernst, oder? Wo kann ich denn? Scheiße, ich hab vergessen, wie das geht. Ich will das Ziel ändern. Ah, er wird da auch nix sehen, gell? Die Scheiße, Alter, warte, ich speicher da jetzt einmal. Ich bin grad ein bissel im Nachteil und das is ein bissel sehr störend. Warte mal, machen wir was anderes. Geh du da her, Hosenscheißer. Bitte, bitte, bitte. Ah, Ziel verfehlt. Das taugt mir gar nix. Ich bin in der schlechtesten Position, die es gibt. Wieso geht er auf eam los? Er ist raus. Richtig. Die wollen sich zurückziehen. Wow. Scheiße. Okay. Warte mal. Scheiße. Na, den war net. In Deckung. Hast du irgendwas? 50, 10. Ah, okay, jetzt weiß ich wieder, wie das geht. Okay, sorry, mein Fehler, mein Fehler. Ah, bitte net bes sein. Warte mal. Nein, du siehst, du siehst. Geh du da her, bitte. Dann machst du einen auf Feldposten, bitte, danke. Das wär mir. Also sie ist in Deckung. Aber das ist der mit der Pistole, warte mal. Ich muss mir das vorarbeiten und alles, weil ich so einen Schiss hab, dass ich wieder einen verliere, weißt? Da san se zu zweit. Wir haben aber noch drei Kleine auch noch. Ist das eine Scheißposition, in der ich stehe. Mädel, ich muss di da her tun. Tut mir leid. Wart mal. Ja, ich muss probieren. Ja! Ja! Ja, ich muss mich da kleinweis vorarbeiten, das ist unsagbar. Mir wird schlecht. Hoppala. Okay, sie muss weg. Sie muss irgendwo hin, wo sie Deckung hat. Wurscht. Einen kurzen Rückzug. Okay, weißt du was? Wir ziehen ihn auch nochmal zurück. Ah, Ziel verfehlt. Alter! Hab ihn weggefegt. Scheiße. Er steht ungut. Aber da. Nei sammeln und nei aufstellen. Bist du deppert? Kurzen Augenblick. Also jetzt hab ich wohl Zeit, etappenweise hab ich jetzt wohl geglaubt, dass es ein bissel in die Hosen geht. Wir haben jetzt aber noch drei Kleine. Und ich glaub, einen Anzugträger noch. Ich bin mir jetzt aber nicht sicher. Du weißt das eh, du hast das eh selber gesehen. Warte mal kurz, jetzt da mal. So. Du ladst einmal nach. Fertig und bereit. Genau, so machen wir das jetzt da. Jetzt haben wir die ganze Mannschaft mal nei positionieren. Du kommst daher. Das Spiel ist ein Hammer. So. Madam, du bist noch immer angeschlagen. Scheiße. Jetzt überleg ich noch grad, warte mal. Weißt was? Sie ist ziemlich fertig und ich hab auch für sie kein Erste-Hilfe-Paket. Wir werden sie da positionieren. Sie wird sowas wie unsere Rückendeckung, auf gut Deutsch gesagt. So, die drei sind stationiert und positioniert. müssen trotzdem noch ein bissel nachladen. Bin bereit. Und du bitte einmal Los jetzt! Nachladen. Scheiße. Hört ihr das? Shit. Wie krieg ich sie gesund? Das müssen wir auch noch unbedingt anschauen. Ja! Ganz ruhig, Soldat. Geil, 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 geil. Die ganze Mannschaft ist wieder top. Geil, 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 geil. Und jetzt da. Jetzt werden wir den Aliens einmal richtig in den Arsch treten. Hoffe ich halt einmal. Man merkt wahrscheinlich meine Euphorie gar nicht, gell? Wir werden trotzdem noch eine Runde abwarten. Feldposten. Feldposten. Weißt du was? Geh du da her, das stört nicht. Wenn du in Sichtweite bist, oder beziehungsweise wenn du einen Überblick hast. Ziel in Zielvorrichtung. Kein Problem, Jungs. Ihr habt noch immer Rückendeckung. Was war das für ein Geräusch? Ihr habt da hinten noch immer eine Rückendeckung. Wegen mehr tu ich das ja gar nicht. Nachgeladen. Gibt's doch gar nicht. Kein Problem, Junge. Drill bestätigt. Da draußen ist irgendwas. Ist das Spiel ein Wahnsinn, ehrlich. Na. Warte mal. Dirndl? Na, wir werden das anders machen. Schau her, ich hab eine Idee. Er zum Beispiel, der Loki, unser alter Lokführer, geht da rauf. Und in Deckung bitte. Verdoppelt den Deckungspuffer. Ja, dann tu. Ach so. Spiel ist ein Hammer. Warte mal. Wie viel Platz hast denn du noch? Du bist da unten. Na, wir werden noch ein bissel so bleiben. Warum? Du hast ja grad gesehen, wie effektiv das Ganze ist. Da braucht nur ein Feind irgendwo aus der Deckung rauskommen und die Mannschaft hat ihn schon. Also der Gegner muss zuerst einmal durch die Wand durch und dann muss er sich mit der auseinandersetzen. Das ist saugeil. Okay, einmal. Jetzt geh ein bissel Risiko ein. Ich hoff, ich berei's nicht. da ins Eck. Mausert. So. Still. Habt ihr was gehört? Ja. Ich überleg nur grad, wie kann ich en Loki einsetzen? Das Problem is, wann ich en Loki da hersetz, da in das Eck einer. Er hat zwar da umme a Sichtfeld, aber der Baum is em im Weg, der da. Wie du grad gsehn hast, das kommt von da, das Signal. Weißt was? Wir werden die ganze Runde jetzt nochmal auf Feldposten gehen. Da is sie. Eins, zwei, drei, vier, fünf.